Würde Lasse los, gebe ab, Verantwortungen, die eure sind, gehe weiter ins Land der Aufrichtigkeit, wissend, dass ich alles versucht und gegeben. Erkenne meine Würde. Endlich. Lass euch los in eurem Schweigen. Fühle und verstehe, doch stehe nicht mehr bereit. Nehme all die Geschenke an, im ganzen Sein. Erkläre nichts mehr, überzeuge nichts mehr, versuche nichts mehr. Stehe zu mir und all meinem Sein. All die Versöhnung versucht, all die eigene Verantwortung übernommen, all das Eingestehen meines Handelns geschrieben, betrauert, geteilt. Mehr gibt es nicht mehr zu tun. Setze mich dem Schmerz eures Schweigens nicht mehr aus. Erkenne den Mut, mich zu stellen, alles zuzugeben, was mein Teil war, zu stehen und zu warten auf Annahme eurer Teile. Erkenne endlich eure Härte, Kälte und Mauern. Habe immer durch sie hindurch gesehen, mitgefühlt, verstanden, endlos. All eurer Wirken damit entschuldigt. Doch nun endlich kann ich sehen, meine Grenzen spüren, stehe nicht mehr, bleibe nicht mehr Zielscheibe unsichtbarer Pfeile, die verletzen, auch wenn ihr es vielleicht nicht spürt, ich weiß es nicht, verurteile nicht, spüre nur, höre sanft und lausche im wandern den Herzen. Gehe in das Land, wo Feinheit willkommen und Ehrlichkeit erkannt, wo tiefe Liebe, aufrichtige Hitze und echter Kontakt gewillt. Danke, liebe Würde meines Selbst, verzeih, dass ich dich so lang nicht gesehen.